Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie so lange angeschnallt sitzen, bis unser Kapitän die Anschnallzeichen vor Ihnen ausgeschaltet hat. Wenn jederzeit unerwartete Turbulenzen auftreten können, darf ich Ihnen empfehlen, Ihren Sitzgurt weiter zu schließen. Wenn Sie sich auf Ihrem Sitzplatz befinden, so sind wir auch nicht gezwungen, Sie aufzuwecken, sollte der Kapitän heute Nacht die Anschnallzeichen einschalten müssen. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain has switched off the fasten seatbelt signs. I recommend that you keep your seatbelt fastened whenever seated.